Teller, Stände. Für Friedrich Arni. Ein Mann am Fenster, er raucht. Der Spiegel ist schwarz verhangen, die Blicke gebrochen, ein Versprechen ins Leere, der Herzschlag abgezählt. Die Wände Striche und Schleifspuren, Gegenstände, bevor sie verschwanden, aus den Augen getragen, verloren, den Geruch des Fußbodenklebers inhaliert, Asche, das Nikotinpflaster hielt nicht, die Seele hängt abgerissen im Spalt, wieder geschlossen, dämmt den Wind von draußen, den Verkehr, die Lichter, die entzündeten Wolken vor der Nacht. Eine Frau liegt auf einer Matratze, ein Kind schutzlos vor den Schatten in die Ecke gekrümmt. Bis sie sich aufsetzt, ihre Hand durch die stehende Luft streicht, als hätte sie ein tiefes Fell. Es ist so still, wenn die Angst ihre Knopfaugen öffnet und der Name auf den Lippen ohne Antwort bleibt. Nichts. Die Adressaufkleber über dem Handrücken, die Nummern im Handteller, die fehlenden Ziffern, verwischt, durchgestrichen, mit dem Nagel die Aderzeilen, das pulsierende Glück von morgen. Schon gestern war er nicht gekommen. Nur seine Abwesenheit. Sie legte ihren Arm um ihre Schultern. Die Sprungfedern im Bettrahmen bewegten sich nicht. Sie wollte Kerzen in sie stecken, wenn es dunkel wird. Und sie aufgehört hätte, sich zu fürchten. Vor dem Telefon. Nur etwas Luft, bitte. Sie sucht noch Feuer. Dann lässt sie das Wasser einlaufen.